In der Schweiz finde ich gut, dass es ziemlich zivilisiert ist. Dass es so super Radbüte gibt. Dass es auch Gebäude hat und auch Land. Dass wir ein freies und tolerantes Land sind. Was findest du in der holländischen Schweiz? Der Franz! Nur das Geld, mehr nicht. Das Fondue finde ich super, dass sie es erfunden haben. Das gefällt mir. Die Leute haben einfach die Stimmung. Es regnet zwar viel, aber es ist dafür eine schöne Abkühlung. Ich bin stolz, dass wir so exakt arbeiten. Gentle. Es hat einfach einen Nachteil. Es ist sehr, sehr pingelig. Multikulti. Dass wir alle nebeneinander Platz haben. Ich finde toll an der Schweiz, dass man Bestechungsgelder von den Steuern absetzen kann. Dass ich mich politisch nicht betätigen muss. Und dass man eigentlich nie alleine ist. Dass man eigentlich immer ein Mensch um sich hat. Wenn ich so Zeitungen lesen, das Ringelum, dann bin ich froh, dass ich noch in der Schweiz bin. Ich liebe Schweiz. Eigentlich. Danke. Danke vielmals. Danke. Danke für Sie.